Allem im Oktober isst man da. Aber ich das ganze Jahr: Olma Bratwurst mit einer Rotwein-Zwiebelsauce. Olma Bratwurst mit Eine Zwiebelsauce, Braucht noch was? Genau, Butter, Rotwein, Zwiebeln natürlich, ein bisschen Tomatenpüree, Weißmehl zum Binden, Stieghauspfeffer und Gemüsebouillon. Schau, ich freue mich schon so auf das. Ich habe sie gerne vom Grill. Dann hoffen wir, aber dass die Soße auch noch gut wird. von der Patricia. Bis nachher. Bis nachher. Danke, Ciao, ciao. tschüss. So wie es zu einer Bratwurst gehört, die schneiden wir so ein. Spielt jetzt nicht unbedingt eine Rolle wie. Mach so, wie du gern hast. Das ist extrem persönliche Sache, müsste ich in diesen Jahren Schweiz lernen. Könnte man fast so Persönlichkeiten wahrscheinlich ablesen, je nachdem, wie man das Blatt Bratwurst und Cervelat schneidet. Kann man die am besten auf dem Grill machen und nachher hier weiter in die Soße verarbeiten. Das schmeckt noch besser. Aber wir haben hier keinen Grill, also mache ich in der Pfanne. Mit ganz ein bisschen Öl, nur weil diese Pfanne hier klebt ein bisschen ein. Ich mache aber auch ein bisschen Butter schon da. Nachher kommt es in die Soße zwar, aber dann gibt es schon so butterige Aroma. Oder eben auf dem Grill machen, das wäre noch besser. Und jetzt Bratwurst da anbraten. Hätte ich jetzt Zwiebeln können schneiden, die habe ich aber schon geschnitten, und zwar im Ringli oder so in kaputte Ringli. Es geht auch mit halben Ringli übrigens. Wir können Bouillon auch schon zubereiten. Steht Gemüsebouillon, der ist sehr schön konzentriert. Und dann schön rühren zum Auflösen. Schauen wir, was hier mit der Bratwurst passiert. Also es geht auch in die Pfanne. Ah. Die ist mehr oder weniger auf alle Seiten schön goldig braun. Schön sieht's aus. Dann nehme ich jetzt hier raus. Ich benutze natürlich die gleiche Pfanne. Da habe ich den ganzen Geschmack von der Wurst. Mache ich jetzt einfach noch mehr Butter rein. Machen wir jetzt Zwiebel. Es wird jetzt die ganze Aroma hier von der Bratwurst. Das bleibt hier am Boden, oder? Und jetzt kann ich das gut hier ablösen. Da gibt wirklich Geschmack und Farbe. Und die Zwiebeln sind jetzt langsam so glasig. Also es ist Zeit für Mehl. Nicht viel, es ist wirklich ein Esslöffel. Je nachdem, wie viel Soße man macht, natürlich ein bisschen mehr. Ich mache gern so in die Mitte, dann kann die Zwiebel noch weiterhin anbraten. So. Wir löschen noch mit Rotwein. Bei. Wir brauchen nicht viel, also dann kann man auch das gleiche wie die man zum Trinken nimmt, auch hier für die Soße, dann wird es besonders fein. Ich mache hier gerade Tomatenpüree, auch nicht so viel. Und jetzt kommt es aber. So, jetzt mache ich die feine Bratwurst nochmal in die Soße. Und dann wende ich wirklich in die Soße von allen Seiten, dass man überall ein bisschen von diesem Geschmack hat. Mama steht, die würde sagen, man braucht nochmal Gewürze. Und das machen wir jetzt. Ein bisschen Stieghauspfeffer. Die ist super zum Nachwürzen. Das hat auch noch ein bisschen Salz drin. Und heiß ist das Ganze. Schön wenden. Ich würde sagen, was meinst du? Das ist schon fertig. Rieche ich das schön ein auf einen Teller und hole das Stedi, falls er nichts vom Selbst kommt. Und dann kann man probieren zusammen. Ich habe gedacht, wir nehmen noch ein bisschen Pommes dazu. Da geht's immer, ne? Schau mal. Mach da so ein bisschen rundum. Ja, Habe ich am viel besten auf gemacht? dem Teller. Schau mal. Stedi Chips mit Herdöpfelgewürz. Aber das kennt ihr eh schon. Genau, ich gebe dir dein Besteck. Ich wollte es Schau probieren. mal, wie das aussieht. Jetzt sollen wir doch ein bisschen Böhle drauf. Vorsicht. Also ich würde sagen, es ist gut. Wow. Jetzt sagen sie wieder, der Stedi sagt, eh ist gut, aber es ist fantastisch. Es ist exorbitant. Ich glaube, das ist das beste Rezept, Und das du wie bis wir- jetzt gemacht hast. Und wie mir vorher gesagt hat, mehr Ostschweiz geht's nicht. Und jetzt esse ich voll Chips. Die kann man eben nicht aufhören, wenn man anfängt. Ne? Auch da wieder behaupte ich, super easy Rezept, riesen Erfolg. Pommes-Chips kann man, muss man nicht, aber kann man, sehr fein. Man kann auch mit Rösti machen. Kann man auch mit Rösti klassisch. machen oder mit Pommes-Chips. Hat er gesehen, zack, zack, auf, feine Chips. Ich wünsche euch einen guten. Liken, teilen und bis nächstes Mal. Und vielen Dank. Tschüss!